Bist du bereit, o Kind der Erde, zu segnen, wo man weh dir tut? Kannst lieben du noch die dich schmähen und nicht geraten gleich in Wut? O kannst von Herzen du vergeben, wo man dir tiefe Wunden schlug? Kannst Liebe anstatt Rache geben, gedenken, was der Herr ertrug? O frage dich in deinem Herzen, wie weit du schon gekommen bist. Lass zünden an recht viele Kerzen, die dir darüber geben Licht. Ein manches Licht ich gab zum Leuchten in euer aller Herzen ein. Doch habt ihr selbst es ausgelöscht. Kommt euch nicht von dem Ich befreien. So ist das Ich die größte Macht, erstickt der Liebe Glut. Drum habet sorgsam auf euch Acht, verliert nicht den Mut. O kämpfet, wirket stets aufs Neu, dem Ich zu widerstehen, in Demut und mit allem Fleiß, im Dienste froh zu stehen. Das zu erstreben zahlt sich aus auf diesem Erdenrund, denn dadurch wird das Ich besiegt und Leib und Seele gesund. Das Leben zieht dann in euch ein, ihr werdet froh und frei, die Angst wird nicht mehr in euch sein, in euch wird alles neu. Die Welt beschweret euch nicht mehr, weil nichts sie euch mehr gibt. Sie hat verloren ihren Wert, seit Jesus euch geliebt. Noch heute geht dem Schäfelein er treulich liebend nach, will retten es von Sünd und Pein, von Tod und Ungemach. Ein jedes Schäflein hat er lieb, o glaubet es gewiss, mit viel Geduld erwartet noch, ruft bittend, komm zurück. Fall nicht, der Weg ist voll Gefahr. Lass leiten dich von mir, auf dass du sicher kommst ans Ziel. Reich meine Hand ich dir. Er greift die Hand und hält sie fest. Schau nicht auf die Gefahr. Vertrau dem Führer ohne Scheu, denn er führt wunderbar.